Bild, die 16er Buam, die kriegen, glaub ich, einen riesengroßen Applaus. Und meine Wenigkeit, es ist ein Liedlein von einem Herrn, der heuer seinen 100. Geburtstag feiert. Und da gibt's eine kleine Anekdote dazu. Ich fahr so einige Male im Jahr auch mit Fanreise und so nach Opatija. Da gibt's ein wunderschönes Hotel, das Hotel Miramar. Und dort hab ich eine Dame kennengelernt und deren Papa, die hat mir dann erzählt, ja, ihr Papa ist jetzt 99 Jahre, war voriges Jahr. Und der hat das Titellied, also der hat unsere Kennmelodie von der Wienerlied-Vereinigung Robert Posch geschrieben, von der Bastei bis zum Donauturm. Und unter anderem hat dieser Herr auch dieses Lied komponiert. Das kennt fast auch jeder und wer im Wienerlied versiert ist, sowieso. Das heißt „Grüß di Gott, wie geht's dir denn?“ Ja, und dieser Mann heißt Professor Siegfried Lang und der feiert heuer seinen 100er und ist Gott sei Dank eigentlich immer noch kreuzfidel. Grüß eich Gott, wie geht's eich denn? Dass ehr da seid, das is schön. Herz, es hat uns grad noch gefehlt. Kommt daher, eure liebe Stell. Fallen wir heut vielleicht noch um, wissen wir genau warum. Kleine Kinder gehören ins Bett. Ja, aber unser, ja, unser, ja, aber unser net. Ich hab neie Watschen schon voriges Jahr. Die sind heut noch neu, wie sonderbar. Ich schau's nicht genau, ich kann's nicht tragen, weil die Freund abends zu